Gedenk an mich und meine Liebe, du mit Gewalt entrissenes Kind, Und glaube, dass die reinen Triebe dir jetzt und allzeit dienstbar sind Und dass ich ewig auf der Erde sonst nichts als dich verehren werde. Gedenk an mich in allem Leiden und tröste dich mit meiner Treu. Die Luft mag jetzt empfindlich schneiden, die Wetter gehen doch all vorbei Und nach dem ungeheuren Knallen wird auch ein fruchtbar Regen fallen. Gedenk an mich in deinem Glücke, und wenn es dir nach Wunsche geht, So setze nie den Freund zurücke, der bloß um dich in Sorgen steht. Auch mir kann bei dem besten Leben nichts mehr als du Entzückung geben. Gedenk an mich in deinem Sterben, der Himmel halte dies noch auf, Doch sollen wir uns nicht erwerben, und zürnt der Sterne böser Lauf, So soll mir auch das Sterbe küssen, die Hinfahrt durch dein Bild versüßen. Gedenk an mich und meine Tränen, die dir so oft das Herz gerührt, Und die dich durch mein kräftig Sehnen zum Ersten auf die Bahn geführt, Wo Kuss und Liebe treuer Herzen des Lebens Ungemach verschmerzen. Gedenk auch endlich an die Stunde, die mir das Herz vor Wehmut brach, Als ich, wie du, mit schwachem Munde die letzten Abschiedsworte sprach. Gedenk an mich und meine Plagen, mehr will und kann ich jetzt nicht sagen.